Das klingt doch ganz gut, ja nicht? Jetzt haben wir eine absolute Nicht-Weltpremiere. Ich spiele heute das letzte Mal im 2010 Kabinenparty. Ist das ok für euch? Make it a Remax! Ihr kriegt es das letzte Mal mit. Es war arges Jahr für mich. Ich bin dankbar für das Jahr. Gleichzeitig kannst du mich auch extrem gestresst, aber es ist viel passiert. Ein Jahr in der Kabine vielleicht. Gibt es das? Gibt es das euch? Habt ihr Hut mit der Schweinherrle? Yeah, come on! Aha! Hopp! Yeah! Die Jahren zog noch Ibiza, die jungen noch Fudy, ne? Wir bleiben mit dem Bad, noch immer, die in der Kabine. Hallo, geile Biene, geh mal auf der Pistole schwimmen. Die braucht noch ein Handbuch, der Fluchtkopf, der schwimmen wird, der Pistole schwimmen. Die Aufschlagen. Bistole schwimmen, das machen. Aufschlagen. Der ist gegründet, aufschlagen. Der ist das, die aufschlagen. Ab Tranquil. Ich war mit dem Bad, ich will Post fliegen, hacerle die tighten Die Bereitung der Luz Er wird uns nicht verhofft Die EGT-Gener Der Hohen Der Hohen Der Bummeltreiber Die Vornehmerschaft wiederbeweist Der Kampus Die Sündchenbrühe Der Kampus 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 Von den Wänden, von wo eine Kammer sitzt, die Wunsch in der Hinten g'springt Wo ist jetzt die Arne Garde? Wo hab ich's noch g'seng? Wie die Junker Meier sind? Virobohne, doch zum Vogel, wo ist das a-game? Bring' am Holverschweig, dämmen, dämmen Auf in den dänten Fingern, in den Steck of Vader, Chris Grant! Ja, und Quack des Zimmern, die Junker kam in mir Zimmern In uns freundetem Ascho, heute freude Musik, einer Dränger Wurde der Ampel und die Mauchär und Schöpfung wieder mehr Kämmer So geh' mir zur Ziege, schreck' mir gut, bis der Sovereignet, Mathe! Und jetzt alle Brustschule, bitte! Xtreme, Lamm!